So, lala. Einen guten. Dankeschön. Ah, sag einmal, hast du die Sauce mit Wein gemacht? Wein? Ha. Da ist kein Wein drin. Komisch. Riecht total nach Weißwein. Jetzt auch noch. Pfui Deiwel, was ist denn das für ein Kracherl? Das schmeckt mir wie alte Socken. Das ist kein Kracherl, das ist ein Gebissreiniger. Da hat d'Oma vorher ihre Zähne reingeworfen. Pfui Deiwel. Ha? Also die jungen Leute sind irgendwie schon viel aufgeschlossener als unsere Generation, gell? Wie meinst? Ja, die Tochter von der Susi hat geheiratet und da hat er ihren Namen angenommen. Das tät ich ja nie machen. Ach so, warum jetzt nicht? Ja, ich möcht ja doch nicht Petra heißen. Das passt ja überhaupt nicht zu mir. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.